sagt ja auch nicht jeder. Jetzt wissen wir auch, warum wir den ersten Nacht... Die erste Nacht war wirklich kalt. Ja gut, hätten Ja, wir danach wahrscheinlich muss im es ja besser Wohnwagen auch werden, dann nicht sind wir ja auch gekommen. Ja. So, das war doch ganz einfach. Mit uns kam halt die Wärme hier in euren Kreis. Wenn du das sagst, Ja. wird das so Ich sein. bin jetzt aber noch ein paar Tage, um sich richtig kennenzulernen, an Freunde, keine Ahnung was. Ne? Das sehen wir dann auch für nächstes Jahr. Was du immer willst. Ist ja in 2 Tagen irgendwie gar nicht so richtig. Entschuldigung, war das dein Knie? Anfangen und kannst dann sagen, wir machen eine Woche draus. Ist ja alles möglich, wenn du das willst, wenn man das will. Aber ich sag dir mal was, wenn du jetzt, sagen wir mal angenommen, nächstes Jahr das Doppelte an Leute hier hast und